Was machen die Menschen am Wochenende? Wochenende. Wohin am Wochenende? Also normalerweise haben wir nicht viel Zeit. Normalerweise arbeiten wir. Normalerweise sind wir zu Hause. Aber am Wochenende, wohin? Ich gehe in die Disco. Ich gehe in die Party. Ich gehe vielleicht ins Kino. Schwimmbad. Ich fahre nach Norwegen. Okay. Kann sein. Ich fahre nach Hause am Wochenende. Also das heißt, Wochenende ist eine Traumzeit. Wir warten auf Wochenende immer. 5 Tage arbeiten wir hart und an 2 Tage brauchen wir richtige Entspannung. Entspannung. Relax. Spannung ist Stress. Entspannung. Full of relaxation. Entspannen. Wir entspannen uns. जो 5 दिन में हम स्पानन करते हैं, वोकनेट में entspannen. वापस रिलीज हो जाता है, रिलैक्स. So Tamina Schubert 21, sie ist jung, sie wohnt in Potsdam. Was sagt sie? Sie sagt, ich treffe mich oft mit meinen Freundinnen in der Stadt. In the weekend she meet friends in the city, female friends. Wir gehen zum Italiener Eis essen. Wir gehen Eis essen. We go for eating ice cream oder eine Latte Macchiato trinken und unterhalten uns über die Leute, die wir kennen. And we talk about the people whom we know. उन लोगों के बारे में बात करते हैं जिनको हम जानते हैं. चुगलियां जरूरी नहीं है चुगलियां. Okay, also normal vielleicht. Wer macht was? Chugli ist ein negatives Wort. Aber wir sprechen über alles. Was ist dann los? Was macht er? Was macht sie? Paula, Paul, Peter, Petra. Was machen sie? Dann darüber sprechen wir. Also unterhalten ist Gapsap. Über die Leute, die wir kennen, जिनको कि हम जानते हैं. ये दी यहाँ पे relative pronoun है. If you remember. Freitags, so Freitags का मतलब है every Friday. If S is added, Freitag का मतलब है Friday, हम Freitag और Freitags होगा, इसका मतलब every Friday. Freitags gehen wir oft in einen Club. Der Club, so in einen Club gehen Akujati. Zum Beispiel ins Waschhaus. So Waschhaus ist auch ein Club. For example, we go there. Da gibt es Hause, Black und Hip-Hop. So, vielleicht unterschiedliche Musik und Tanz gibt es da. Wir tanzen fast die ganze Nacht. The whole night we just dance. Ist das doch egal. Wir müssen ja am nächsten Tag nicht arbeiten. So, normalerweise, wenn Sie in die Disco gehen, dann müssen Sie zeitlich zurückkommen. Morgen muss man arbeiten. Aber am Wochenende, wir können die ganze Nacht tanzen. Manchmal gehen wir auch zum Tanzen ins Studio Latino. This is also some dance studio. We go there sometimes. Da ist mal was anderes. But this is really cool. Tanz gibt es da. Salsa oder Merengue sind cool. Also das sind auch dann bestimmte Typen, Sorten von Tanz. Tanzformen, different dance forms. Das ist cool. So manchmal. Tamina. Egal means क्या फर्क पड़ता है? पूरी रात नाचेंगे, नाचूंगी सारी रात. Okay? Also das heißt, nächsten Tag muss ich nicht arbeiten, dann können wir vielleicht Karten spielen am Wochenende. Manche Leute, also am Samstag, sehen Videos, Filme bis 3 Uhr, bis 4 Uhr. Warum dann? Morgen muss man nicht arbeiten. Dann kann man auch lange schlafen. Kein Problem. Jeden Tag können wir nicht bis spät in die Nacht. हर दिन को लेट नाइट तक नहीं कर सकते. Also dann, wir haben keine Zeit. So. Ja. Sonntags, was ist das? Merengue kann, das konnte auch wie Salsa.
Das sind vielleicht Tanzformen. Merengue. Merengue, das sollte ich hier vielleicht schreiben. Merengue. Wir können hier checken, was ist genau Merengue. Merengue öffentlich ist also eine Tanzform. Das sollte Merengue sein. Vielleicht. Okay? Das könnte Merengue sein. Das ist ein bestimmter Tanzform vielleicht. So Salsa ist eine Tanzform, Merengue ist noch ein. Also vielleicht Tanz mit Partner kann sein. Salsa ist auch mit, nein, also mit Partner ein Tanzform. Habe ich falsch geschrieben. Was ist los? Hallo, das ist Salsa. Vielleicht Disco-Name ist Salsa. Salsa, nein, Salsa ist auch Tanzform. Das ist Tanzform. Ja, natürlich. Das ist dann Salsa. Also mit einem Partner zusammen. Ja. Aber das ist unterschiedlich. Das ist hier. Das ist Salsa. Und hier ist dann anders. Okay? Am Wochenende aber. Jeden Tag haben wir keine Zeit. Dann Wochenende ist wichtige Zeit für uns. Klar? Ja, Sir. Yes, sir. Salsa und Merengue sind cool. Wir finden das cool. Das hat Tamina gesagt. Kaffee. Und hier, man muss Thomas Buri, 42 und Beata Stöckler, Buri, beide Buri, also 36 und 42. Sie kommen aus Bern. In der Schweiz wohnen sie. Vielleicht. Freitags gehen meine Frau und ich oft ins Theater. Sie gehen ins Theater oder in die Opera. Opera. Opera ist auch dann Musikhaus, ne? Yes, sir. Opera. Und weil wir ein Kulturabonnement haben, Kulturabonnement means a fixed ticket, discounted ticket. जो परमानेंट जो ग्राहक है उनको सस्ता मिलता है ना, पास काइंड ऑफ पास ले लेते हैं, वही हम तो हर बार ही आते हैं. So wir haben ein Kulturabonnement. Im Frühling gibt es hier in Bern immer ein internationales Jazzfestival. So international jazz festival is also there. ऐसा एक आध बड़ा फेस्टिवल रखते हैं ताकि आपके मेंबर बन जाए कि उस टाइम पे टिकट नहीं मिलेगी, सो बेटर है तुम परमानेंट वो तो बन ही जाओ. So es gibt hier Jazz Festival, das in der Schweiz sehr bekannt ist, very famous. Da gehen wir natürlich hin und treffen uns mit Freunden, die auch Jazzfans sind. Unsere Freunde besuchen wir auch am Wochenende. Sie kommen zu uns. हम उनके पास जाते हैं या वो हमारे पास आते हैं. इसमें सब्जेक्ट क्या है? Unsere Freunde besuchen wir auch am Wochenende. What is the subject? Wir oder unsere Freunde? हमारे दोस्त. Wir तो नहीं है ना? हम नहीं करते हैं. फ्रेंड्स हमको विजिट करते हैं या हम फ्रेंड्स को करते हैं? Here out हम भी तो दोनों में है ना सब्जेक्ट तो. नहीं, उंजरे फ्रेंड है और Unsere वी आर, Freunde इसमें से एक तो सब्जेक्ट है एक ऑब्जेक्ट है. Here out भी तो है ना, हम भी विजिट करते हैं उनको. उंजरे फ्रेंड है besuchen wir auch. इसमें आप ये बताओ कि ये सब्जेक्ट है कि ये सब्जेक्ट है? Freund. ये है इसमें सब्जेक्ट, Freund होगा. ये सब्जेक्ट है. उनसे आप फ्रेंड है. को भी विजिट करते हैं तो ये सब्जेक्ट.
Aha, interessant. Wir uns unsere Freunde unseren Freunden. इसका मतलब ये हुआ कि सब्जेक्ट तो वियर है, उंजरे फ्रेंड है, वो तो आकुजाटिव में भी उंजरे फ्रेंड ही होता है। हम और हमारे फ्रेंड्स सर, मतलब हम ही तो है ना। उंजरे फ्रेंड बिजू खंड यस सर, इसमें हम विजिट करते हैं। नॉमिनेटिव है ये नॉमिनेटिव है, वो आकुजाटिव है। तो आकुजाटिव पहले भी आ सकता है, हमेशा ऐसे नहीं देखना कि पहले सब्जेक्ट ही आता है। ऑब्जेक्ट दिया है इन्होंने पहले, उंजरे फ्रेंड बिजू खंड भी आउख हम वो खंड है, हमारे फ्रेंड्स को भी विजिट करते हैं हम, फ्रेंड्स को भी और भी काम करते हैं, फ्रेंड्स को भी विजिट करते हैं। ऑर्डर जी कॉमन सोन्स और समटाइम्स दे कम टू अस। जी कॉमन सोन सू लगा है, ध्यान रखना आपको भी लगाना है। जी कॉमन सोन्स दे कम टू अस। Wir kochen dann zusammen. We cook them together. In that case, das ist billiger als das Essen im Restaurant. सस्ता पड़ता है यार, समझा लो या das als im Restaurant und wir haben auch Mendes Spaß and there is fun. दोस्तों को बुला लो, रेस्टोरेंट में जाने की बजाय मिलके पकाएंगे और जो गपशप होगी उसका तो आनंद ही अलग है। Das ist extra. Ja, richtig. Und das kostet auch wenig. Gute Idee. Andreas Studer. Wir sehen das auch. Dann komme ich zu Ihnen. Andreas Studer, Gypsies Bielefeld. Bielefeld क्या है? सरनेम है, जगह का नाम है। सरनेम तो इसका पहले ही आ गया, Andreas Studer. After age, generally you will see place. Mein Wochenende beginnt am Donnerstagabend. Oh, Thursday को ही शुरू हो जाता है वीकेंड। आहा, Donnerstagabend. फ्राइटाग भी नहीं आता, थर्सडे को ही। ओके, 19 Uhr कल है इसका तो, या 19 Uhr 30 am Abend. Okay? Dann gehe ich zum Stammtisch. Geht zum Stammtisch. In das Restaurant zur Goldenen Traube. वो रेस्टोरेंट इसका ही था, इसी का था वो रेस्टोरेंट, ये जाता है वहाँ zur Goldenen Traube. This is the name of the restaurant. जिसका मेन्यू पढ़ा हमने, आता होगा कुछ तो। Und treffe mich mit alten Freunden und Kollegen and I meet with my old colleagues and friends. Wir spielen Karten und meistern Skat. Skat मतलब सब्जेक्ट वाइज कार्ड्स आते हैं, जैसे मान लो क्रिकेट प्लेयर्स कई कार्ड्स हैं, ऐसे अलग अलग टाइप, उसको स्काट बोलते हैं। स्काट वी स्पीलन meistens Skat, trinken ein Bierchen, छोटी मोटी घूट ले लेते हैं, order 2, एक दो घूट ले, या unterhalten uns über Politik and we talk about politics. Was sonst auf der Welt passiert, was läuft da in der Welt, darüber diskutieren. Alten schon Jones, otherwise whatever is going on, Anyway. Jones, anyways, yeah, was läuft. Jetzt checken wir die Fotos nochmals. Es gibt hier Fotos, switched hier. Wohin? Tamina. Wohin geht Tamina? Wohin geht Tamina? Sie geht in einen Club manchmal, ne? Ja, Salsa oder noch was? Was macht sie? Wohin geht sie und was macht sie? Ganze Nacht tanzen. Sie tanzt die ganze Nacht. Sie tanzt die ganze Nacht. Und was hat sie noch gesagt? Club oder
Wir gehen zum Italiener Eis essen. Eis essen. Manchmal. Wir treffen in der Stadt. Die Freundinnen treffen sich miteinander in der Stadt. Wir unterhalten über die Leute, die wir kennen. Aber sie geht normalerweise in den Club, in die Disco, ja, Freitags. sie essen. Person 2, Thomas Buri und Beata Schöckler Buri. Theater. Wohin gehen sie? Theater und Jazz Theater. Jazz Theater, okay. Oper. Manchmal gehen sie. Okay, und? Wir gehen in Oper, Theater. Ja. Sie ist zusammen. Sie besuchen auch manchmal Freunde. Ja. Wir gehen zu Freunden. Und was machen sie? Sie kochen zusammen. Sie kochen das Essen zusammen. Sie kochen Das das Essen Essen zusammen. Okay? Genau. So ist es. Kultur, Abonnement. Und er? Was macht Andreas Studer? Sie haben drei Tage Wochenende. Er hat Sie ein gehen. langes Wochenende. Sie gehen zur Golden Taube. Okay, er geht, nicht sie. Er. Er geht in das Restaurant zur Goldenen Traube. Und was macht er? Spielen Karten und meistens ist Karten. Skat. Trinken Bier. Trinkt. Trinkt Bier. Klar, er trifft sich mit alten Freunden oder Kollegen, was in der Welt los ist. Okay, jetzt checken wir Fotos. Das Foto, Tamina oder Buri? Buri Party? Yes. Okay. Party Buri. Klar. Und hier Salsa. Salsa. Also Tamina oder Buri? Tamina. Salsa oder Merengue, Studio Latino. Ja. Und hier Buri. Hier ja, vielleicht. Oder es gibt ein Jazzfest. Kann Buri auch sein. Oder Tamina ist vielleicht in Disco hier. Kann sein. Und hier vielleicht das könnte auch dann Jazz sein. Buri. Oh, warte bitte. Das war das alles? Okay, ja, das war es. Ich habe Lust auf. Ich würde gern. So beide Äußerungen eigentlich haben gleiche Bedeutung. दोनों का एक ही मीनिंग है. किसी चीज की इच्छा है. अगर नाउन बोलना है तो बोलो ich habe Lust auf Kino. Ich habe Lust auf Tanz. Ich habe Lust auf ein neues Haus. Ich habe Lust auf Kartenspiele. Ich habe Lust auf Pizza. Ich habe Lust auf Disco. So, hier kommt Nomen. Aber wenn Sie ein Verb benennen wollen, dann ich würde gern essen gehen, ich würde gern zu Hause bleiben. So gehen, bleiben, gehen, kaufen, gucken, kochen. Verb. Bedeutung ist gleich. Meaning is same. Also कुल्फी की इच्छा है. कौन सा आएगा? Ich würde gehen. Hals. Ich habe Lust auf. Ich habe Lust auf कुल्फी. Noun. अगर आपको बोलना हो कुल्फी एसन अच्छा फिर विड आएगा.
Ich würde Kulfi essen. Noun, ich habe Lust auf. Ja. Jazz-Tanz. Football, ich habe Lust auf Fußball. Ich habe Lust auf Billard. Ich würde in die Kneipe gehen. Ich würde gern in die Kneipe gehen. Ich würde gerne mit Freunden kochen. Mit Freunden kochen, also würde. Und eine Lesung besuchen. Ich würde gern eine Lesung besuchen. Lecture. Some lecture presentation is going to visit. So now, worauf habe ich Lust? Was würden Sie machen am Wochenende? आप अपनी तरफ से बताओ. Ich habe Lust auf बोलो वीकेंड को लेके या फिर ich würde gern. Ich würde gern. Ich würde mich gern mit meinem Freund treffen. Sich treffen mit. Okay? Oder ich würde meinen Freund treffen. genau. Sich treffen mit या केवल treffen बोलो तो फिर mit की भी जरूरत नहीं है. Ich treffe meinen Freund. Ich würde gern wandern am Wochenende. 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 Ja, am Wochenende. Ja, klar. Und noch Nishant, Sitaram, Ankit, Manisha. Ich würde gern, ich habe Lust auf. Ich würde gern Essen. Ich würde gern essen. Mit Freunden kochen. Ich würde gern mit Freunden kochen. Ja? Okay? Ich würde gerne Freunde treffen. Ich würde gern Freunde treffen. Kann sein. Manisha. Nishan. Lust. Ich habe Lust auf. Meaning वही है I would like to. Ich habe Lust auf eine Pizza. Ich habe Lust auf eine Pizza. Ich würde mitmachen. Mitmachen. I would like to join. Okay. Nishant. Ein Konzert, ich habe Lust auf ein Konzert. Ich habe Lust auf ein Konzert. So. Ich habe Lust auf und dann Nomen. Ich würde gern, dann wäre. Ich habe Lust auf eine Pizza. Okay, richtig.